Thank you.
Der Jazz-Trompeter Ned Adderley wurde 1931 in Florida geboren und spielte wie sein berühmter Bruder Julian Cannonball Adderley während seiner Militärzeit in Armeebands. Er war auch kurze Zeit Mitglied im Quintett seines Bruders, das sich nach einem finanziellen Aus im Jahr 1956 erst 3 Jahre später wieder zusammenschloss. Bis zum Tod seines Bruders Julian im Jahr 1975 spielte Ned Adderley im berühmten Cannonball Adderley Quintett Trompete und Kornett. Ned Adderley arbeitete außerdem mit Lionel Hampton, Stan Kenton, Woody Herman und George Shearing und war kurze Zeit Gastsolist bei Peter Herbolzheimer. Zusammen mit dem Posaunisten J.J. Johnson feierte er in den 70er und 80er Jahren seine größten Erfolge. Aus dieser Ära stammt nun auch die folgende Konzertaufzeichnung vom Jazz Festival in Bern aus dem Jahr 1987, bei der wir Ihnen viel Vergnügen wünschen.